Erika Mitterer Wir werden nichts erfahren, was wir nicht hier schon ahnen, nur nichts zu glauben wagen. Wir werden leise seufzen und sagen, also doch, der große Engel, welcher von meinem Bette aufflog, als ich drei Jahre alt war, wird mir entgegen lächeln, lang hast du mich vergessen. Und ich, ich werde schluchzen, es gibt dich also doch.